Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute hier dabei ist der Neymay. Hallo, Neymay. Hallo zusammen. Der Rosti, Zusammen. Der Sujoy, Hallo. Der Spanky, Hallo. Der Patschke, Eho. Der Sasa Eho. Und Danju. Hallo. Und ich. Was haben wir da? Und Oh, ich. nein, mehr. Ja, so bei mir. Also ist das da für eine Map? Kannst du da? Ich muss Ist einfach mal da sagen, ist hinter der Anschu und hat sie jetzt können easy abschießen. Du hättest mich Ja. schon lange können abschießen. Aber ich hatte im Sniper visiert. Ja, das ist gut. Oh, das ist echt unfair. Ich habe eine Falle gefunden, die kann jeder benutzen, aber es ist kein Trade, sie sind nicht dafür. Okay. Muss buggy Ja, das sein. kann man so sagen. Komm mal rauf, es hat zwei Hebel, die kann jeder drücken. Wo rauf? Du weißt überhaupt, ob wir da außerhalb von der Map runtergehen? Da hast du Pech wahrscheinlich. Ich Weißt du, du bist im Arsch. so richtig diesen komischen Arsch. Baumtexturen. Ja, nicht. Aua, die Fackeln geben voll den Herd Schaden. Okay, gut zu wissen. Aua. Ja, vor allem Nein, Wer Danke bei Nein, mir. ist bei mir. Ich bin ja lieber heute, in dieser Runde. Vor allem stellen in dieser Runde. Wenn man zu lange da oben unterwegs ist, kriegt man auch Schaden durch die Kälte. Vor allem stellt euch mal die entscheidende Das Frage. ist auch noch bei mir. Danke. Wow, wer ist das? Sujoy? Was Oh, sind Danju das ist für Detective, Fackeln? gut. Anschu. Hä? Was sind das für Fackeln? Ich muss mal die Flammen anschauen. Ja, vor allem musst du mal reinlaufen. Habe ich schon. Und man kriegt Frostschaden, wenn man im Eis da oben unterwegs ist. Ih, okay. Hallo Osti. Patschke ist bei Darf ich mir. durch? Patschke, wieso bist du verletzt? Ah, wegen dem Eis. Das ist irgendwie eine verwirrende Map. Oh ja, die Fackeln machen Schaden. Das ist Ja, richtig leicht gemein. schon, ja. Ja, sie erzählt sich. Ah, ah. Autsch. Oh, da hat Wo jemand, ist runtergefallen? Ja, das ist jemand Ich kann mal aufs Dach runtergefallen. vom Gebäude Rennst springen. du quer über den Platz? Jemand hat sich da die Hexen gebracken. Wir spielen nicht Seven Geschossen. Days. Wow. Wo hast du das gesehen? Hat irgendjemand geschossen? Anulu! Oh! Ich bin am Rauchen! Ich hau ab, ich hau ab. Der Anu ist wirklich. Schön. Ja, nicht. Oh. Ja, nicht. Dass Ja, er mich nicht abgeschossen hat. Ah. Weil du auch Traitor bist. okay, der Anu ist wirklich kein gesehen, wie gesagt. Wenn du Der Unschuldige. Hat der Unschuldige das Sujoy Ich geschossen? bin grad bugged. Nein, jetzt nicht mehr. Wo ist das? Ah, Spanky, weißt du das da? Future, Innocent? Sagt das an, so ist es. Weißt du das? Future, Jo, das hat kannst du immer sicher- behaupten. Ja, jetzt Ich sie bin eigenen mit dem Kollegen Saso, sicher ja. nicht verraten. Nein, wir können Saso! Da so. Andere. Ah fuck, ich hätte fast Banane bekommen. Fast. Das ist so knapp gewesen. Du Hätte mich siehst rechts auch so, gell? umgedreht, hätte der Osten verwünscht. Also, du hast mega Glück gehabt. Ich kann nur wollen auf dich schießen, weil der Anu nicht auf dich geschossen hat und mein Magazin ist leer gewesen. Ich hab grad geschrien, ich bin am Rauchen. Das ist Du sehr siehst also in dem überzeugend Fall. gewesen. Ich hätte dich trotzdem umgelegt, Ja, wenn du Saso ist Munition sie, ja. gehabt hättest. Ich bin aber wirklich gerade am Ziggy anzünden gesehen. Ich hab grad irgendwie völlig nicht damit gerechnet, dass der Anulu völlig heim geht. Ah, die Traitor-Fallgrube ist faszinierend. Sorry, Anu. Fragen Nice. auskäme ich einmal. Hey, wie Furien sei. Ja, man hat's ja trotzdem fast geschafft, von dem her. Nur noch der Osti gefehlt. Wenn ich mich rechtzeitig umgedreht hätte, hätte ich den Quake auf ihn geschossen. Glaube ich nicht. Weißt du, nicht ich sie bin? Ja, hab ich gesehen. Gegen oben, ja. Ja, ich hab dich gesehen. Osti bei mir. Ich bin einfach zu langsam beim Umdrehen gewesen, darum hast du noch können auf mich schießen. Nein, wenn ich an Ino, der Wand wow. dann zielst du wieder. Ah, Unschuldig. verdammt, die Fackel. Unschuldig. Das Wo ist das? bei mir. Wo ist das? Wo ist das? Da so. Ah, Spanky, okay, ist gut. Darf ich durch? Danke. Ah, Okay, jetzt. Der Detective steckt in der Wand fest. Ja, das hat es schon gegeben. Hat es auch schon gegeben. Darf ich die Ah, Waffe jetzt. da haben, bitte? Oh, du wirst geschossen. Geschossen, geschossen. Wo? Der Anulu Ja. ist, hat er gesagt. Er hat gesagt Anulu. Was, Anulu? Ich bin da. Ein Anschuss. Nein, Hat er Anschuss gesagt? Nein, die verdammte Nein, ist da bei mir, Fackel. Ich habe Anulu Ah, die verstanden, Hure sorry, mein Fehler. Ja, Sicher. die Fackel ist nur Oder mühsam. Oh, das ist ein Paschke Scheissfackel, oder ey, Deckt das geht ja gar nicht. Der Patschke ist der Detective, wieso soll er der Anulu decken? Gut, dann haben wir das Problem auch gelöst, dann ist es dann halt Anschu. Nein, Ist sie das tot schon? war die Fackel gewesen. Nein, wir ist immer noch Gang bei mal mir. weg. Ja, du bist mir Du verdächtig, darfst dreimal in sehr eine verdächtig. Fackel ziehst du schon drei Leben ab. Das ist Nein, abartig. Aber ganz ehrlich, ich habe wirklich Anulu verstanden. Komisch. Oh, weißt du, oh, nein, Ich hasse die Map. und das ist, Sehr gut. Gang mal weg. Da, aber Joy, und was Das ist ist der Spanky? Nebenmann da. dort, da. Ja, weißt du, nein, mehr? Gut. Ja. Patschke, Patschke. Patschke ist auf dem Platz. Ja, es hat so getönt, als wärst du tot vielleicht. Nein, ich habe mir gerade den Visualize aus dem Menü geholt. Okay, Joy bin ich bei mir? Joy. weißt Der Osti hat zuletzt Anschu gesehen, wie gesagt. Osti, ja, in dem Fall Osti confirmed. Das Ja, Danke, Osti lebst noch. confirmed und es ist der Ich bin Anschu. da, gewesen. ich bin da. Ja. Weil er hat sie genau angeschaut, wo sie abgedruckt hat. Gut, in dem Fall Anschu. No, Oh, Er hat es jetzt verwünscht. Scheissfackel, Mann. Da so ist. Ich noch gesehen. Wer von euch ist gesehen, der geschossen hat? Ja, jetzt auf den Anschuh geschossen. Wo ist sie jetzt überhaupt? Wo ist die Leiche von der Anschuh? Die sind hier zusammengepackt. Sie sind Aha. reingerückt. Ernsthaft? Kann nicht jemand eine Probe annehmen? Warte, jetzt sind wir so Nein. verwundert. Nein, der Anschu ist wieder explodiert. Wieso explodiert Anschu immer, wenn man sie umlegt? Was schießt da? Da oben war einer gewesen. Ja, der Neymar ist Im noch dort Turm drin. oben, Dann. Ich bin's nicht. Der geht Oh, mit dem Lift langweilig. rauf. Ich bin's nicht. Wo ist unser Detective hin? Fackel, hey. Detective Ich hockt hasse gerade die im Lift. Sieg, ey. Ja, der haut ab, das ist ja super. Nein, ich wollte schauen, wer da oben ist. Ich gehe mal zum Nehmen, in die Richtung vom Nehmen. Nein. Oi, oi, oi. Oh, shit. What? Ich glaube, es ist der Nehmen. Ich glaube, der Anulu ist gerade gestorben, weil er sich die Taxe gebrochen hat. Irgendeine Falle sind da. Nice. Ja. Ich bin dort nicht raufgekommen. Das ist verbackt. Du bist der Weiseste, Anschu. Ich bin da schön am Neymar am Zuschauen gewesen, plötzlich sehe ich da Anulu oben runterfliegen. Du Hure Dreht sich wieder um, Neymar schiesst, Anulu geht. Ich hab gedacht, nein, was steht da? Und schon bin ich da gewesen. Ja, auf mich hat jemand von oben mit dem Sniper geschossen. Dann hab ich gedacht, ja, gehst du mal schauen. Das bin auch ich gewesen. Hast du Anschu überall ist der gesehen? Weiseste Aber gewesen. Ich laufe auf Die den Sniper, zu. gut, die gewissen Sniper, die sind Ja, so du hast low. die Waffe gewechselt. Ich habe sicher etwa dreimal in die Birne Nein, ich hab geschossen. keine einzige, ich hab keine Waffe gehabt. Aha, du hast sie gewechselt. Ja, du bist mir ein bisschen gefährlich vorgekommen. Ja, manchmal ist es verdammt komisch mit dem Schaden. Hey, Hey, nicht schiessen. Ja, das ist aber überruttert. Der Osti. Gibt er aber Gas dort unten. Oh, ich hasse die Dinger, Mann, die dummen Fackeln. Und schon die. Entschuldigung. Ja, Entschuldigung. Entschuldigung. Das sag ich Ich bin dir auch. schon wieder Detective. Hey, Paul, wenn es wieder du bist. Ey, Mann. Da ist es. Traitor, Traitor, What the fuck, Traitor. wieso sagst du einfach, dass ich es bin? Einfach Prinzip. Bauchgefühl. Jemand schießt Schrotflinte. Also gut, tötet Neymar. Ja. Es sind der Spanky und der andere habe ich nicht gesehen. Bin oben. Tschüss, auf mich. Spanky ist hier. Was? Was? Wo? Spanky Hallo Traitor, ist- ja. Ja, der Spanky, jetzt geht der Traitor um, glaube ich, Da oben bestätigt ist hat. Patschke, weißt du noch mal? Bin dir? Osti? Ah, Ja, Pat, da, ich bin Patschke. Wow. Patschke ist Detective. Schon gewesen, sie oder? und Joy, Mann. Du Ich hab hast zum Glück bin ihr zwei da. Wer ist eigentlich gewesen, Ja, was sag verwünscht mir, hat? ich hab noch gedacht, wieso laufst du nicht davon? Vor allem. Ich hab gesehen, wie du die unschuldige Anschuhe ermordet hast. Aber wirklich, Mann. Dann gab es Rache. Das ist eine super volle Hose, das Zusammenspiel, Mann. Weißt du, ich schaue am Anfang und denke, yes, das ist UJ, Mann. Jetzt machen wir sie fertig. P90 ist Hammer. Ey, schieß nicht auf einen Detective. Der Hecher. Oh, keine schönen Waffen. Du auf den Detektiv. Nee. Bitte mal. Noch Schaltkugeln verwünscht. Das hast du verrutscht. Eine Schaltkugel. Gut, Das geht verwünscht dann nur habe am Lecken. Wer hat eine gute Waffe, muss die haben. Ich Nein. finde wirklich, Shotgun ist eigentlich KOS-Grund. Mensch. Unschuldig, unschuldig. Nein, Unschuldig. ernsthaft? Detective! Ah, Nulu, dreh dich mal um. Wieso? Achtung. Hoi. Ah, Hi, hoi. Anschu. Spiel hat was gegen mich. Ja. Da liegt schon noch eine Schrotflinte, Okay. der eine. Okay. Gell, Spanky. Ja, immer Sollte wieder ich jetzt mal. eigentlich umlegen, einfach nur so, weil es schön ist. Du machst schon Wackeln wieder ist. verdächtig. Du machst schon wieder verdächtig, Anschu. Schau jetzt schnell, schau mal, Spanks. Hast du Nein. schon Angst? Hast du jetzt Hey, Angst? sie schießt auf mich! Sie Hast du schießt auf jetzt mich! Angst? Hä? Hast du jetzt Angst? Sie schießt auf mich! Hallo, Lauf, Spanks, lauf! Hä? Hey, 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 stopp, stopp, Wir stopp. sind da lang und plagen. Osti, Hey. der Osti schießt auf Wieso dich. bin ich's? Weil du vorhin in meinen Rücken geschossen hast. Und der Anschu ist immer noch vor mir, hä? Da ist jetzt gerade jemand gestorben im Fall. Hallo. Ernst, Wow. Ernst, jetzt bin nicht ich gewesen. Junge. Nein. Hey, geh kurz den Leichnam Wo anschauen, ist das? wenn Sasa, wieso bist du verwundet? Ich bin runtergefallen. See you, Joe ist verschossen worden. Ja, Ah, ich bin ja. Ah, ich bin sicher tot, du bist sicher tot. Osti. Anne, Wäschen? da Nice. geht er oben runter. Bumm, und ist. Nice. Ich hoffe nicht. Passt, der passt. Bin aber nicht sicher. Wer lebt noch? So ruhig. Oh shit. So geil! Wie viel hast du gehabt? Wie viel Leben hast du gehabt? Boah, nein, mehr, Mann, du bist Ich hab's fast tot gewesen. geschafft, ey. Wow. 17 habe ich noch gehabt. Hast du den zweiten Scheisse. Punkt ausgegeben? Der Doppelkill ist schon schön gewesen, wo wir dort gestanden sind. Ich so, BAM. Ach, Mist, schade. Wie viel hast du noch gehabt? Ganz wenig. 17. Ah, das hätte ich fast gelangt. Ich hätte mit der Famas Dio. schießen. Ich hatte ja. Spät gesehen, das wärst du ein kleiner Tag. Ein bisschen Anerkennung für diesen Schuss, komm jetzt. Ja sicher, hast du Anerkennung, hallo? Muss mich Nein! Ich Weil der bin wirklich im Hey, Leben. hey, hey. Hey, Scheiße. Nicht überhautern. Weißt du, ich hab gedacht, ich schieße auf ein Future. Wenn ich daneben schieße, dreht es rum und gibt mir instant einen Headshot. Ne? Ja, genau. Oh. Ja, das ist ja eh, wenn ich das erste Ziel von den Traitors bin. Ich hab gesehen, wie der Ja, Osti ist geschossen hat, aber. Und nachher bist du gestorben wegen dem. Ino, Ja. Wie gesagt. Ino. Genau. Ja. Unschuldig. Ah, die verdammten Fackeln. Achtung, da ist gerade jemand gestorben. Auf dem Platz oben. Es sniped wahrscheinlich wieder jemand oben runter, aber ich kann nichts machen. Ja. Detective ist dort, Anschu. Saso ist, Saso, Saso, gut. So ein Okay. Bullshit. 100% Saso, zuoberst oben. Auf dem Turm. Eben. Jetzt schiesst er nämlich auf. Okay. Nein, wir haben jetzt So ein geputzt. Zeichen, das er behauptet. Ja, Achtung, ist er gerade dort? Ja, der Saso verschossen. Nice, Okay, das ist ja, noch gerade einen gegeben. Irgendwie habe ich noch aber noch. Ja, ich habe noch ein Dings gehört, der Shotgun. Ich habe noch geschossen. Ja, es war nicht von der Richtung gewesen, wo die sind ja auf den Sniper rauf, oder? Nein, ich bin bei so einem hohen Turm. Aussichtsturm. Du immer noch bei mir, hä? Sehr Das war wirklich bösewicht gewesen. Also ich bin jetzt noch beim Osti. Der Name ist gekillt worden mit einer Pumpgun. Also noch ein mit einer Schrotflinte. Ich habe einen Sniper, was hast du, Südscher? Ich habe ein Auge. Ah! MP5. MP5. Ich habe einen Shotgun, aber ich bin's nicht gewesen, Mann. Aha. Ding geschossen. Das Bank Ja, da. Wieso bist du Das verletzt? U-Joy. Ich hab den Sassen gekauft, Mann. Ich bin von Turm auf und verschossen. Und habe vorhin bestätigt. Jetzt bin ich ja zuerst mal in so eine blöde Feuer reingelaufen. Sind dir? Oh, Shotgun. Da hat schon noch einen Shotgun. Das ist ein AWP. Noch einer. Der hat jetzt keinen Schuss mehr. Hallo. Spanky. Wo ist der Cape? Hey, mir kann es noch sein, oder? Nein, Hallo, komm mit mir führen. Wer ist denn da? Der Osti? Südscher, Südscher, hör auf. Ich habe nur ein Ding, ein Sniper. Wer ist da oben? Ich. Ich bin gerade runtergelaufen, ich hab den Lift nicht mehr runterbekommen. Ah, wer ist da? Der Rosti. Ich habe glaube ich ein Tonproblem. Ohne Scheiß, es hat tönt wie es von Batschke hergekommen ist. Ich bin da. Ich weiss, wo ich bin, Osti. Du musst Also, mir es nicht ist die eigentlich ganze Zeit sagen. auch, es ist ja von dieser Seite gekommen, im Fall, irgendwie. Von der Patschke-Seite, oder? Ja, Diesmal- schon. Osti oder Oh. Patschke? Mist. Ach, Patschke, Mann, Wer ist du das bist gewesen? so Ich, fertig. der Patschke. Sehr geil. Hab ich schon Ja. zwei mitgenommen. Nachdem dass das Svenki mir das bestätigt hat, habe ich gedacht, das knall ich ihn ab. Macht eigentlich das Radio, das du vorher abgelassen hast, Sasa? Ich hab kein Radio abgelassen. Er hat Doch. ja, ah, das hast du gar nicht Nyan mitbekommen. Wir haben eine neue Waffe drin. Die Nyan Nyan Cat Cat Kanone. Aha. Okay, Ich spiele super. Nyan Cat Musik während dem Kämpfen. Ja, aber sorry, ich finde das eine von der besseren Maps. Irgendwie Ja. macht es Spaß. Geil. Die Es ist schön, ist es ist schön offen und ist auch ein Sniper-Map. Map, ja. Das gefällt mir eben besonders. Ich bin wirklich auf Snipen und sonst kann Besser als nichts, ich abgesagt. Ja, darauf habe ich jetzt die Huge müssen Banky bei mir. Halt den Scheiß. Immer bei mir, ja. Alter, ich krieg's nicht mehr los. Oh, Jody. Ino, Ino. Aber schießt. Bank ist gesehen, hast du genau gesehen. Er hat einen abgeschossen und ist gerade da hinten. Lügst, was? Da oben ist er, ich gesehen ihn, dort Was? vorne, Wo, gerade wo siehst du mich? da oben im Zwischentürmel, Hey, da wo ich Lantaner. vorne stand. Jetzt bin ich ja Ah, zweimal genau raus. gesehen, wie er abgeschossen hat. Ich habe niemanden verschossen. Genau gesehen. Ich habe noch Nein. genau schön auf dich zielt, um zu sehen, welchen Namen du hast. Hast du auf mich gezielt? Warum? So, halt! Ah! Wow. Ich kann ihn. Anu. Oh nein, das Banky ist nicht. Ah, da ist Banky! Ich kann ihn! Nein! Diese da, Nulu ab. Ich habe den Sassen verschossen. Er hat mich abgeschossen, hä? Und Ja, er da hat bist du behauptet, ich raus. habe verschossen. Kann ich es nicht. Haben wir überhaupt einen schon, einen Traitor? Jetzt auf dem Platz. Also. Und der Sassen war unschuldig, gewesen, sorry. Ja, und er hat dich verschossen, weil er gemeint hat, 1000 straight. Yes! Ja, der Nulu leitet da grad. Wieso ist denn die Augenscheiße, Mann? So. Oh, shit. sehr Scheiße, Ah, ich bin Banky. richtig gestorben. Wow. Du bist jetzt hier nach meiner Mine durchgekommen, Mann. Wer jetzt? Der Sil. Durch. Aufnahme. Ja, schon ist wieder ein Erfolg durch. He? Ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ja. Tschüss. Tschüss.